Arno Holz, Mondnacht im Sommer Hinter blühenden Apfelbaumzweigen steigt der Mond auf. Zarte Ranken, blasse Schatten zackt sein Schimmer in den Kies. Lautlos fliegt ein Falter. Ich wandle wie trunken durch sanftes Licht, die fernen Flimmern. Selig silbern blitzt Busch und Gras. Das Tal verblinkt aus weichstem Dunkel, traumsüß flötend, schluchzend, jubelnd. Mein Herz schwillt über die Nachtigall. Wenn dasvic Seven cloths wiederum ge seats sein könnte, fres und größtente Qualynthes sind.